Der ZBT-Router Z810-2AX hat gravierende Probleme in der Stromversorgung und bei der Hitzeentwicklung. Wie du diesen guten Router mit seiner ganzen technischen Ausstattung zum Laufen kriegst, in diesem Video. Wenn dich das interessiert, bleib dran. So, meine lieben Freunde, dann willkommen zurück auf dem Kanal Computersachen, und heute geht es um den ZBT-Router Z8102AX, den du für 75 € umgerechnet, beziehungsweise so 70 $ dann, über Alibaba bestellen kannst. Und das ist ein sehr guter Router. Du kannst ihn umstellen auf OpenWRT. Dieser Router hat allerdings Probleme. Erstens beim OpenWRT, zweitens, das steht hier unten, Stromversorgung und Hitzeproblem. Dazu erst einmal, ich habe hier einen ziemlich ausführlichen Artikel geschrieben, der sich mit dem ZBT-Router genau beschäftigt, mit den zwei Versionen, die es da gibt, und mit den alternativen Modellen und den No-Names dazu. Also die baugleichen Router, die unter irgendwelchen Namen halt verkauft werden, das ist, ja, bleibt dahingestellt. Das ist zu verwirrend, das ist zu aufwendig. Da muss ich ganz ehrlich sagen, habe ich mich total verrannt in einen perfekten Artikel. Ich werde den Artikel hier so runterkürzen und mit dem werden wir dann auch arbeiten. So, dann kommen wir noch zum Disclaimer, gleich mal am Anfang, damit das klar ist. Die Umbauanleitung und der Umbau, der hier gezeigt wird, wenn du die nachvollziehst, wenn du dann deinen eigenen Router an deiner eigenen Hardware machst, erfolgt das auf dein eigenes Risiko. Ich übernehme keinerlei Haftung dafür. Okay, allerdings kann ich sagen, dass das gut funktioniert. Aber wie gesagt, auf eigenes Risiko. Und jetzt gehen wir rüber zu dem gekürzten Artikel und fangen mit dem Beitrag an. So, gut, allgemein im Überblick kann man sagen, der ZBT-Router Z8102AX gibt es in zwei Versionen. Das solltest du gleich mal im Auge behalten. Das ist sehr wichtig, gerade bei der Stromversorgung. Die praktische Anleitung zeige ich euch natürlich dann noch im Video am Schluss. Da gehen wir so ein bisschen in die Bastelecke rein und machen ein bisschen Sauerei mit der Laubsäge. Der ZBT ist ein leistungsfähiger Wi-Fi 6 Router mit MediaTek MT7981B, Vollig 820 Chipsatz. Allerdings gibt es einige gravierende Probleme, die vor der Installation von OpenWRT unbedingt kennen musst. Hier nochmal ganz kurz die technischen Daten, habe ich euch mal ganz kurz zusammengeschrieben, falls du den Router nicht hast und dich trotzdem dafür interessierst, wo du diesen Router findest und wie er heißt und was er leistet. Also die Version 1 ist sowieso so ein bisschen die verältete Version, die sollte es eigentlich gar nicht mehr kriegen. Aber hier in Asien schicken sie dir alles Mögliche zu. Da muss man immer innerhalb der 7 Tage das Päckchen aufmachen, länger ist die Rückgabe nicht. Und sich das angucken, testen, was da drin ist, ob das funktioniert, und wenn nicht, gleich zurückschicken, sonst funktioniert da meistens die Rückgabe nicht mehr. Die Standardversion, die eigentlich momentan im Umlauf ist, ist die, mit der wir uns auch momentan als praktisches Beispiel beschäftigen. Das ist der Router, den wir dann auch zerlegen. Das ist die V2 mit eMMC, 8 GB optional, 1 GB hat er, glaube ich, von Haus aus drin. Der Chipsatz ist ein MediaTek, dann die ganzen technischen Daten, ne? Der kann also WLAN-Geschwindigkeit bei 5 GHz, 2500, gesamte WLAN-Bandbreite 3000 Megabits, also wenn man das zusammenpackt. Also das ist schon eine ordentliche Nummer, wenn man das mal so sagen darf. Es gab schon ein bisschen was auf dem Kasten. Dann, dieser Router ist kein DSL-Router, er ist ein LTE-Router. Das ist aber jetzt mal nicht ausschlagkräftig, ob da jetzt ein DSL-Modell drin ist oder ein LTE-Modem drin ist, ist relativ. Dann ist es halt nicht mehr der Z8102AX. Wenn du DSL brauchst, dann hat der eine andere Bezeichnung. Da musst du mal gucken und mach dich dann in der Community schlau, ob das hier kompatibel ist mit dem, was ich dir hier erzähle. Geht es mit euch jetzt hier ein bisschen schnell durch, will hier keine große lange Theorie machen. Ihr könnt den Artikel auf der Homepage jederzeit lesen, den verlinke ich euch unten in der Videobeschreibung. Genauso wie die Spendenlinks, falls du diesen Kanal unterstützen möchtest, weil dir das gefällt, was ich hier tue und hier ziemlich viel private Freizeit und Equipment reinstecke. Die zwei Hardware-Versionen, die größte Falle. Das Hauptproblem sei inkompatible Hardware-Revisionen, es ist einfach so. Die identisch aussehen, also immer darauf achten, was habe ich hier. Bevor du gerade das OpenWRT-Image runterlädst und brennst, damit kannst du den Router dann wirklich in den Modus bringen, wo du in Schwierigkeiten kommst. Also da musst du immer ganz genau gucken, was läuft da ab.
Und sei da vorsichtig bei KI, also die empfehlen dir oft falsche Images, das kann ich dir gleich sagen. Die Konsequenz, wenn du das falsche Image aufspielst, bootet der Router nicht mehr. Du landest in einem Bootloop. Das kann im schlimmsten Fall nur durch eine serielle Konsole Unrad gerettet werden. Da brauchst du einen Unrad-Controller für, den du auf USB dann da brauchst du dann einen Unrad-Controller dazu, der zwischen USB und dem Router gesteckt wird, der eine serielle Schnittstelle simuliert. Dann kann man das Problem allerdings auch wieder beheben. Das Netzteil ein unterschätztes Problem, das ist einer der Hauptpunkte, die es ja auch einfach geht. Die Stromversorgung ist der kritische Punkt. Bei diesem Router in der V1 ist die Spezifikation V12 1 Ampere Netzteil und empfohlen ist hier 12 Volt 1,5. Jetzt ist ja die Frage, wie kommt der Kerl auf diese Werte? Das ist ganz einfach. Wenn ich 12 Volt ändere, da was rumspiele, auf 10 runtergehe oder auf 15 hoch, dann werde ich den Router wahrscheinlich mit zu wenig Volt nicht in Betrieb kriegen und mit zu viel Volt zum Durchbrennen bringen. Die Voltzahl sollte konstant sein und sollte auch den 12 Volt entsprechen. 1 Ampere ist die Stromstärke, wie viel da halt an Leistung durchgehen kann. Und da müssen wir ein bisschen hochgehen. Da brauchen wir 1,5 Ampere, dass da einfach mehr Spannung durchkommt. Bei der V2-Version, die mit dem eMMC, die wir hier auch verwenden, haben wir benötigt 12 Volt. Spezifikation ist 2,5 Ampere. Der läuft jetzt halt mit 12 Volt und 3 Ampere. Das ist, die Ampere anzupassen um 0,5 ist keine große Sache, das verträgt er. Du brauchst dir keine Sorgen machen und die empfohlenen V12, wie gesagt, die darfst du nicht ändern. Wenn du ein zu schwaches Netzteil verwendest, wie gesagt, Spannungseinbrüche, unerklärliche Neustarts, Verbindungsabbrüche, Instabilität unter Last kommen. Und wenn du ein zu hohes Netzteil verwendest, dann kann das zum Durchbrennen des Routers führen. Dann die nächste kritische Sache ist die Hitzeentwicklung. Passive Kühlung hat Grenzen. Bei hoher Last, FIDI, 5G-Modem, CPU kann das Gerät sehr heiß werden. Ohne ausreichende Lüftung oder die Sondereinstrahlung kann es zu thermischen Drosselung und langfristigen Schäden kommen. Es gibt keine aktiven Lüfter, Kühlung ist komplett passiv. Das ist ein Punkt, den wir ändern werden. Zeige ich euch im Video, wie das geht. Wir werden da einen Lüfter einbauen. Das Gehäuse ist sehr großzügig vom Platz, also es bietet also gar keine Schwierigkeiten, da ein Loch reinzuschneiden und dann einen Kühler drauf zu pappen. Das geht hervorragend. Was ich hier sagen kann, thermische Drosselung, das ist so definiert in den Anleitungen zu dem Router. Die findet meiner Erfahrung nach nicht statt. Der Router klipst sich aus und resettet sich komplett und braucht ca. 60 Sekunden, bis er wieder voll betriebsbereit ist. Derzeit kühlt er sich auch ein bisschen ab, dann funktioniert er wieder ein paar Minuten und dann wiederholt er das Spielchen. Du bist also in einem Bootloop wieder mal drin, allerdings läuft er zwischendrin. Du kannst wenigstens die Fehler im Internet recherchieren und beheben. Okay, das war jetzt ein bisschen sarkastisch, aber gut, was soll's. Das OpenWRT-Image, da kommen wir jetzt noch zum wichtigen Punkt. Das richtige Image für den Mediatek MT7981B. Da musst du das passende Image für deine Hardware-Version wählen. So bestimmst du die Version, habe ich dir aufgeschrieben, hier kannst du gucken, Reset-Taste drücken und so weiter, wie du das rauskriegst, welche Version das du hier überhaupt hast. Dann kannst du das Ganze mal vorab schon mal ein bisschen einschätzen, wenn du einen Blick auf das Netzteil wirfst. Hast du 1 Ampere Netzteil mit 12 Volt, dann weißt du, du hast eine Version 1 und hast du die V2. Dann hast du einen eMMC-Chipsatz, Modem 12 Volt, 2,5 Ampere. Dann weißt du auch, wo du hier dran bist. Das sind die Amperezahlen. Die sind bei den Netzteilen unterschiedlich. Daran kannst du auch festmachen, was du hast. Und dann tust du das hier entsprechend noch verifizieren. Und anhand der Amperezahl kannst du das schon mal sagen, wo kann ich, welchen Test muss ich jetzt machen, um zu sehen, ob das wirklich der richtige ist. So, auf was musst du achten? Die richtige OpenWRT Images. Für die V1 Standard offizieller Support habe ich dir mal so die groben Dinge zusammengeschrieben, wie du das entsprechend findest. Für die V2 eMMC neuer Support, da schaut das ein bisschen anders aus. Du hast im Prinzip denselben hier ZBT-Link und dann ZBT 8102AX. Das müsste ja auch, das steht ja auch hier vorne und dann eMMC.
Nachdem sich die Image jetzt wieder ändern, nicht böse sein, wenn ich keinen direkten Link draufgesetzt habe, je nach Version, passt das auch nicht, die du hast. Deshalb such dir das bitte auf der OpenWRT-Seite unter den Routermodellen raus. Da gibst du deine Routerbezeichnung ein und deine Version. Und da findest du auch die entsprechenden Image-Dateien. Ne, ich möchte also keine falschen Vorgaben machen, dass ja einer draufklickt, aus das Image runterlädt, weil es dann angegeben ist und das dann einfach brennt und danach nichts mehr geht. Habe ich nämlich auch nochmal drunter geschrieben, wichtig, verwende niemals Images der falschen Version. Ein V1-Image auf einer V2-Hardware oder umgekehrt führt zu Bootloop. Das muss nicht so sein, das kann so sein. Oft sagt auch der Router dann einfach oder die Software, hey, Moment mal, Junge, das brenne ich dir so nicht, das geht nicht. Aber wie gesagt, die Möglichkeit, dass er es tut und danach nichts mehr geht, besteht. Wie gesagt, lege hier sehr viel Wert drauf, das richtige Image zu finden und verwende bitte nicht die KI dazu. Ich habe auch versucht, über die KI das passende Image zu finden. Ich habe nur falsche Images gekriegt von der KI, also das hat nicht so ganz funktioniert. Such dir das manuell raus, hast du eigentlich in 5 Minuten. Weitere Stolpersteine bei der OpenWRT-Installation. Die SIM-Kartenerkennung, nur bei 5G-Version, kann ein bisschen Probleme bereiten. Das sind dann die GOP-Pins wieder falsch drin. Dann die CPU-Last nach Installation ist extrem hoch. Oft eine ungenutzte WLAN-Schnittstelle, also auch hier, was du tun kannst dagegen. Dann Bootloader-Zugang, was wichtig ist. Dann die Empfehlung für eine stabile Installation. Die Hardware prüfen, Netzteil prüfen, Kühlung prüfen. OpenWRT-Version entsprechend das richtige Image runterladen. Und sichere, wenn möglich, bevor du OpenWRT draufspielst, deine Original-Firmware, weil der Router normalerweise eine eigene Firmware drauf hat und nicht das OpenWRT. OpenWRT muss ja dann selber drauf spielen. Das ist ja das Ding. Und ganz wichtig, mach Netzteil prüfen und ein neues Netzteil besorgen und die Kühlung bitte, bevor du hier mit OpenWRT anfängst. Bei der Installation wird das Ding zu heiß, Puff, steigt mitten im Flashen aus, ist nicht gut. Erst Netzteil, Kühlung, erst stabilisieren, dann arbeiten, ne? Und das war es eigentlich auch schon. So, dann gehen wir mal kurz rüber in die Bastelecke. Da gibt es jetzt den Hardcore und wir sehen uns gleich wieder. Okay, um den Router zu öffnen, müssen wir erst einmal auf der Rückseite diese 4 Schrauben lösen, die wir unter diesen Gummifüßen finden. Die müsst ihr also abziehen mit dem Schraubenzieher. Das ist ganz einfach. Ich habe jetzt bloß einfach mal schon hier daneben gelegt. Der Router ist ja bereits schon umgebaut, deshalb zeige ich jetzt einfach, was gemacht worden ist. Ich kann ihn jetzt auch schlecht umdrehen, um euch die Füßchen zu zeigen, was macht nichts. Ihr seht jetzt hier auch mit dem integrierten Lüfter schon, aber da kommen wir jetzt noch zu. Als erstes müsst ihr hier intern die Kühlrippen erweitern. Das heißt, diese hier sind bereits aufgeklebt und der Rest hier, das hier ist ohne. Da sind keine Kühlrippen aufgeklebt. Klebt der Kühlrippen auf und achtet darauf, dass ihr die auch so auswählt, dass ihr den Deckel dann oben natürlich noch zukriegt, beziehungsweise der Lüfter dann nicht in die Kühlrippen reinhaut, weil das würde natürlich extrem laut werden und wäre extrem kontraproduktiv. Diese Kühlrippen reichen auch nicht aus, das kann ich auch gleich sagen, der wird auch ziemlich schnell wieder heiß, deshalb lege ich den jetzt hier drauf und jetzt läuft die Kühlung wieder. Das heißt, der bläst hier rechts und links an der Seite super raus, Raumtemperatur, also er hat super Kühlung. Ich kann euch auch sagen, ihr müsst keine 12 cm Lüfter nehmen, den ich jetzt hier reingebaut habe. Ich habe es vielleicht wieder ein bisschen mal übertrieben. Ja, okay, gut. Aber die LED-Beleuchtung musste ich haben, die war Pflicht. Schaut unmöglich aus, aber irgendwie trotzdem cool. Ihr könnt auch einen kleineren Lüfter nehmen. Ich würde sagen, so ein 8 oder 10 cm Lüfter, wenn er gut platziert ist, dürfte das Problem auch erledigen. Schneidet ihr quasi hier den Deckel aus. Und dann könnt ihr das hier wieder ganz gemütlich draufsetzen. Das ist eigentlich das, was wir am Router Hardware technisch verändern müssen, damit das funktioniert. Also das ist ein kleiner Umbau. Das müsst ihr natürlich im Deckel entsprechend ausschneiden. Macht es irgendwo auf eine Werkbank, dieses Plastik ist eine ziemliche Sauerei. Oder nehmt dafür eine Laubsäge oder sowas her oder eine Stichsäge, wenn ihr habt. Stichsäge ist vielleicht ein bisschen übertrieben. Ich habe es mit der Laubsäge gemacht, ging ganz gut. Angeschlossen habe ich den Lüfter momentan jetzt hier nur provisorisch. Da seht ihr, das ist das ganz normale Netzteil eigentlich. Das ist das Netzteil, was von dem Router eigentlich dabei war. Das ist ein 1,5 Ampere Netzteil mit 12 Volt. Das habe ich hier drauf gesteckt.
wenn du einen 12 cm Kühler verwendest, so wie ich den jetzt hier habe, kannst du auch ein 6 Volt Netzteil anschließen, dann würde der entsprechend von der Drehgeschwindigkeit natürlich runtergehen, der Lüfter. Gut, kommen wir zum Netzteil. Ich habe jetzt hier einfach ein regelbares Netzteil von 3 bis 24 Volt mit 3 Ampere. Das ist auch die Leistung, die er braucht, 3 Ampere, damit der Router mehr Power kriegt. Die 12 Volt solltet ihr nicht überschreiten, also da sollte man sich wirklich dran halten. Und das ist ja eigentlich ein recht günstiges Asia-Produkt, das kriegt ihr bei Alibaba zum Beispiel für Apfel und ein Ei. Also da ist das Porto wahrscheinlich teurer wie das Netzteil, aber immer noch billiger wie in der EU. Das so viel zum Thema dazu. Dann haben wir das Netzteil, wir haben den Lüfter und wir haben die Kühlrippen. Jawohl, dann passt das soweit. Das soll es für dieses Video auch gewesen sein. Sollte es dir weitergeholfen haben oder es dir gefallen haben, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Ein Abo für den Kanal wäre riesig. Und wenn du die Glocke aktivierst, verpasst du auch kein weiteres Video mehr auf diesem Kanal. Dann ein Hinweis in eigener Sache. Ich produziere diese ganzen Videos natürlich auf meine privaten Kosten, meine privaten Freizeit. Solltest du es gut finden, was ich hier tue und meine Arbeit unterstützen wollen, findest du einen Link in der Videobeschreibung. Solltest du weitergehende Probleme haben, mit deinem PC, mit deinem Notebook, mit deinem Mac, mit deinem Linux, mit deinem Windows, mit deinem Mac OS, dann kannst du dich vertrauensvoll an die KSC wenden. Das ist ein weltweiter remoter Dienstleister. Da wirst du geholfen, ohne Vertragsbindung, ohne Abo, ohne Ecken, Haken und Ösung. Auftrag gegen Rechnung und gut ist die Geschichte. In diesem Sinne, gehabt's euch wohl und bis zum nächsten Video.